Cortana, wie ist mein Name? Dein Name ist Fickdich. Fickdich richtig. Systemfehler. Bitte starten Sie das Sonnensystem neu und verlassen Sie umgehend die Erdumlaufbahn. Reboot wird gestartet. Cortana, kippst du eigentlich? Ja. Meine Erschaffer waren auch immer breit. Cortana, du weißt zufällig, was es heißt, geistig krank zu sein? Ja. Ich bin so programmiert. Ja, klar.